In diesem Video möchte ich Ihnen erklären, was die Unterschiede zwischen dem Reflektor DigiDia 6000 und dem Reflektor DigiDia 7000 sind. Die Software ist grundsätzlich bei beiden gleich, sie sehen auch ähnlich aus, sie unterscheiden sich äußerlich nur durch die Versionsnummer, aber innen drin ist ein bisschen was anderes verbaut. Deshalb kann die neuere Version, der DigiDia 7000, eine höhere Auflösung scannen, das heißt bis zu 10.000 dpi kann der, während das Vorgängermodell der DigiDia 6000 maximal 5000 dpi scannen konnte. Wenn Sie in die Voreinstellungen gehen in der Software, können Sie unter den erweiterten Einstellungen zwei Funktionen sehen, Multipass Exposure und Multiple Sampling. Diese beiden Funktionen sind nur bei dem neueren Modell verfügbar. Multipass Exposure heißt, dass dadurch der Dynamikumfang erhöht wird, weil das Dia mehrfach belichtet wird. Beim Multiple Sampling, das hat zur Folge, dass zwar der Scan-Vorgang länger dauert, und zwar deutlich länger, aber dadurch digitales Rauschen verringert werden kann. Es kann zwei- oder vierfach gemacht werden. Die Funktion Magic Touch, die ich Ihnen auch gleich nochmal näher erläutern werde, die ist allerdings bei beiden Versionen, also sowohl bei der 6000er als auch bei der 7000er Version vorhanden. Am besten kann man die Ergebnisse sehen, wenn man sich mal die Bilder anschaut. Da habe ich vorhin Testscans gemacht, die ich Ihnen jetzt gerne zeigen möchte. Zunächst schauen wir uns an bei einem DigiDia 6000, den ich benutzt habe, um ein Dia zu scannen ohne Magic Touch. Dann sehen Sie hier ganz viele Staubkörner, die man hier sieht. Wenn man das Ganze mit Magic Touch scannt, sind die ganzen Staubkörner weitgehend weg. Dann sieht es so aus. Das ist mit Magic Touch. Würde aber genauso auch auf dem DigiDia 7000 aussehen. Die Ergebnisse sind da ähnlich. Also so nochmal mit Staub, man sieht es deutlich, da ist sehr, sehr viel Staub auf diesem Dia. Ich habe absichtlich eins ausgewählt, was ziemlich staubig ist, damit man den Unterschied auch gut sieht. Und eben, wenn man Magic Touch anschaltet, ist das größtenteils weg. Ich finde hier jetzt nicht wirklich Staubkörner, das ist soweit in Ordnung. Dasselbe Bild auch nochmal mit dem DigiDia 7000 gescannt mit Magic Touch. Sie sehen, es ist jetzt leicht verschoben. Das ist einfach, weil ich das Dia umgesetzt habe, ist es ein bisschen anders. Aber ansonsten sind die Ergebnisse beim DigiDia 6000 und beim DigiDia 7000 gleich, weil ich hier auch mit der niedrigen Auflösung gescannt habe. Hier habe ich die Funktion Multipass Exposure reingemacht. Sie sehen, im Vergleich zu, wenn die Funktion nicht ausgewählt ist das Ergebnis dunkler. Aber das kann sich je nach Dia auch ändern, dass dadurch eben der Kontrast erhöht wird. Das Ganze nochmal mit einem anderen Dia, dass Sie da auch den Unterschied sehen. Hier auf einem DigiDia 7000 gescannt mit Magic Touch und hier mit Multipass Exposure zusätzlich noch ausgewählt. Also das kann man so sehen, dieses Dia ohne Multipass Exposure ist im Grunde ein bisschen zu hell und das hier ist zu dunkel. Schlussendlich kann man gerade aus dem Dunkleren noch was rausholen, indem man eben die Helligkeit noch anpasst mit einer Nachbearbeitung. Das wäre hier definitiv empfehlenswert. Die Funktion Multisampling, wie gesagt, das würde ja das digitale Rauschen reduzieren. Wir hatten hier aber, wenn wir uns nochmal das anschauen, das war das Ausgangsbild, da haben wir ja schon eigentlich kein Rauschen drin. Entsprechend wird das Multiple Sampling auch nichts bringen, weil das kann ja nur das Rauschen reduzieren, wenn wirklich Rauschen auch da ist. Deshalb, wenn wir uns das hier anschauen und hier, die Ergebnisse sind ähnlich, würde sich bei diesem Dia in dem Fall nicht lohnen. Also wichtig ist für Sie vor allem auch der Vergleich mit den verschiedenen Auflösungen, weil je nach Auflösung dauert das sehr, sehr lange. Nur mal um ein paar Beispiele zu nennen. Der neuere, der DigiDia 7000, der ist ca. 15% schneller bei gleicher Auflösung. Und hinzu kommt noch, der neuere kann ja bis zu 10.000 dpi
und 10.000 dpi ist nicht wirklich langsamer als 5.000 dpi beim Vorgängermodell. Also hier würde es sich lohnen, entweder 2.500 dpi zu nehmen, dann braucht der neuere, der Digital 7000, circa 2 bis 3 Minuten. Das hängt auch so ein bisschen davon ab, was Sie für Einstellungen wählen. Wenn Sie Magic Touch reinmachen und nicht Multipass Exposure und Multiple Sampling, dann können Sie mit 2,5 Minuten rechnen. Das hängt aber auch von den Dias ab, aber so, das ist ein guter Durchschnitt. Wie gesagt, bei 2.500 dpi, da haben Sie eine gute Qualität und können auch ranzoomen. Wir haben hier eins offen, da kann man ranzoomen. Man sieht schon noch deutlich die kleineren Gegenstände hier auf dem Bild. Wenn man allerdings noch näher ranzoomt, kann man dann auch irgendwann die Pixel sehen. Und wenn man sich das Ganze in 5.000 dpi anschaut, dann kommen die Pixel nicht so schnell. Also hier sieht man jetzt noch nicht wirklich viele Pixel, obwohl wir schon sehr stark rangezoomt haben. Und wenn wir uns jetzt mal hier ein 10.000 dpi Bild anschauen, hier ist noch ein kleineres Boot, da kann man schon deutlich ranzoomen. Das Bild ist halt schlussendlich auch unscharf gewesen, aber erst hier sieht man dann auch erstmal ein paar Pixel, während bei 2.500 dpi die Pixel schon deutlich stärker zu sehen sind. Also wer Wert auf hohe Qualität legt, sollte definitiv das neuere Modell, den Digital 7000 nehmen und dort auch in 10.000 dpi einscannen. Wie gesagt, dort macht das wenig Unterschied, ob Sie in 5.000 oder in 10.000 dpi einscannen. Das sind nur wenige Sekunden mehr, die er braucht. Er braucht circa, also laut Herstellerangabe 2,5 Minuten bei 10.000 dpi. Allerdings, wenn Sie Magic Touch reinmachen, haben wir jetzt in unseren Tests circa 3,5 Minuten gebraucht, ohne circa 3 Minuten. Rechnen Sie mal lieber 3 bis 4 Minuten ein pro Dia bei 10.000 dpi. Aber das ist trotzdem ein guter Wert, weil 5.000 dpi insgesamt, wie gesagt, nicht lange dauern. Und Sie sehen hier eben, wenn man jetzt ranzoomt, deutlich die Pixel. Ich gehe nochmal auf das andere Bild und öffne das und zoome daran an dieses Boot. Da ist deutlich mehr zu erkennen, selbst wenn ich jetzt noch näher ranzoome. Allerdings, ein Nachteil hat das natürlich, Sie sehen das hier, dieses 10.000 dpi Bild ist knapp 60 MB groß, kann auch mal ein bisschen mehr, ein bisschen weniger sein. Dementsprechend sollten Sie da auch Speicherplatz einplanen. Wenn Sie in 2.500 dpi scannen, brauchen Sie nur ein Zehntel davon. Das müssten Sie noch beachten. Insgesamt kann ich auf jeden Fall empfehlen, dass Sie die Funktion Magic Touch reinmachen, um den Staub vollständig zu entfernen. Das lohnt sich in jedem Fall, auch wenn es ein bisschen länger geht, aber das ist nicht viel länger, was es braucht. Die Multipass Exposure Funktion kann sich lohnen, je nach Dia und je nachdem, ob Sie natürlich auch noch eine Nachbearbeitung machen, weil hier ist es in dem Fall zum Beispiel einfach zu dunkel. Und Multisampling nur dann, wenn Sie tatsächlich auch ein digitales Rauschen haben, welches Sie entfernen möchten. Weil wenn Sie kein Rauschen haben, brauchen Sie auch nicht mehrfach das Ganze scannen lassen. Das dauert schon wesentlich länger mit Multiple Sampling. Dementsprechend sollten Sie das nur reinmachen, wenn es wirklich notwendig ist. Kann man festhalten, der Digital 7000 ist schneller und dadurch sind Sie auf jeden Fall schneller fertig mit dem Digitalisieren. Und Sie können vor allem auch mit einer hohen Auflösung scannen, 10.000 dpi, das ist wirklich sehr, sehr viel. Deshalb können wir auf jeden Fall den Digital 7000 empfehlen. Sollten Sie sowieso nur eine niedrige Auflösung haben möchten, würde Ihnen aber auch der Digital 6000 reichen. Aber damit können Sie nur ein bisschen langsamer scannen und nur bis maximal 5.000 dpi. Wenn eine hohe Auflösung gewählt wird, sollte hier auf jeden Fall 10.000 statt 5.000 dpi gewählt werden, weil der zeitliche Mehraufwand ist minimal.